Wir haben all unser Wissen weitergegeben. Über tausend Generationen leben in dir weiter. Dieser feige Angriff auf mein Leben hat tiefe Narben hinterlassen und mich deformiert. Du darfst mich Darth Sidious nennen. Selbst Yoda kann ihr Schicksal nicht voraussähen. Dich und deine Fähigkeiten will sich der Imperator dienstbar machen. Alles, was ich bis jetzt zugefragen habe, ist nach meinem Plan geschehen. Auch du gehörst jetzt mir. Senatorin Organa. Doch ich versichere euch, meine Entschlossenheit ist niemals größer gewesen. Du wirst für deine Taten bezahlen. Ich will dich nicht an den Imperator verlieren, so wie ich einst weder verloren habe. Du kannst deinem Schicksal nicht entkommen. Du musst dich noch einmal auf den Imperator stellen. Aber das ist dein Kampf.